Was, willkommen zu Hause? So, das is die Zentrale von Third Echelon. Oh, jetzt glaab ich, kummt e nervige Mission. Tut mir leid, die Büros wurden für Wartungsarbeiten geschlossen. Versuchen Sie es morgen noch mal. Danke sehr. Es tut mir wirklich sehr leid, aber die Büros sind bereits geschlossen. Ich möchte mit Tom Reed sprechen. Mr. Reed ist zurzeit unabkömmlich. Wenn Sie einen Termin vereinbaren möchten, Mr. Sam Fisher. Hab hier mal gearbeitet. Sicherheitsalarm. Hauptstrom ausgefallen. Notstrom verfügbar. In 5, 4, 3, 2, 1, 0. Die Sicherheitstüren werden geschlossen. Oh, das war nix, ey. Ja, das is etwas komplizierter, denn die Türen schließen sich. Ja, ich befürchte, da brauchen ma mehrere Anläufe, bis ma das schaffen. Tut mir leid, die Büros wurden für Wartungsarbeiten geschlossen. Versuchen Sie es morgen noch mal. Können ma das überspringen? Danke sehr. Es tut mir wirklich sehr leid, aber die Büros sind bereits geschlossen. Ich möchte mit Tom Reed sprechen. Mr. Reed ist zurzeit unabkömmlich. Wenn Sie einen Termin vereinbaren möchten, Mr. Sam Fisher. Hab hier mal gearbeitet. Sicherheitsalarm. Hauptstrom ausgefallen. Notstrom verfügbar. In 5, 4, 3, 2, 1, 0. Die Sicherheitstüren werden geschlossen. Ja, können ma leider net überspringen. Ja. Ja, das is etwas nervig. Vor allem gleichzeitig schießen und rennen. Scheiße, da müssen ma so weit auch hinten anfangen. Können ma das net überspringen? Tut mir leid, die Büros wurden für Wartungsarbeiten geschlossen. Versuchen Sie es morgen noch. Achso, können ma das net irgendwie überspringen? Net. Danke sehr. Es tut mir wirklich sehr leid, aber die Büros sind bereits geschlossen. Ich möchte mit Tom Reed sprechen. Mr. Reed ist zurzeit unabkömmlich. Wenn Sie einen Termin vereinbaren möchten, Mr. Sam Fisher. Hab hier mal gearbeitet. Sicherheitsalarm. Hauptstrom ausgefallen. Notstrom verfügbar. In 5, 4, 3, 2, 1, 0. Die Sicherheitstüren werden geschlossen. Jetzt mach hinne. Scheiße, schaffen ma net. Geh weg. So, Gott sei Dank. Und Speicherpunkt? Haben ma so einen? Sam, Fryman hat mir seine Position übermittelt. Er wartet irgendwo in einem Büro beim Serverraum. Verstehe. Im Serverraum. Da geht's schon mal net rein. Fryman im Serverbüro treffen. Und das is scheinbar da unten. So, das war der Speicherpunkt. Ja, is auch mal ganz interessant, so das Innere von Third Echelon zu sehen. Hier ist alles ruhig. Kein Fisher, keine Angestellten, gar nichts. Können ma da rauf? Keine Spur von Gegner. Haltet die Augen auf. So, gehen ma. Des hat bestimmt weh do. Ich verstehe nicht, wieso wir alle rausschicken. Wieso lassen wir die Leute nicht einfach hier? Alles ruhig. Wegen Ihrer Familie. Gut. Dann hab ich do noch en gsehn. Zwo Stück, do hinten is einer. Nichts zu melden. Bleibt wachsam und meldet alles, was euch ungewöhnlich erscheint. Keine Spur von Fischer. Vielleicht ist nur einer wegen des Stromausfalls durchgedreht. Net quatschen, hergeh. Da ist Fischer! Hab dich, Fischer! So, jetzt is er Ruh do. Wer noch? Kann ihn nicht sehen. Do is er. So, Schnauze. Moment, mir können des emol mache. Bissel Chaos. So, die Luft is rein. Serverraum. Un do soll ma rein, oder wie? Wo geht's denn do rein? Do net. Do is e Kamera. Bereich gesichert. Gegner. Wir gehen rein, bereit machen. Die verdammte Kamera. Ziel bekämpfen, ich sichere dich. Nähere mich dem Kontakt. Habe keinen Sichtkontakt. Finde eine Deckung. Willkommen zurück, Fischer. Alter. Du kannst dich nicht verstecken. Greife Ziel an. Kann Ziel nicht bekämpfen. Kein Sichtkontakt. Kein Sichtkontakt. So, was hammer denn alles dabei? Kann Fischer nicht angreifen. Vorsicht, der Kerl ist... Scheiße! Lade nach! Brauch Feuerschutz! Ziel hat sich versteckt. Gebe Feuerschutz. Ziel angreifen. Ich nähere mich dem Ziel. Schickt mir sofort Verstärkung her! Person hat sich versteckt. So, jetzt is Ruh, oder? Das waren alle. Des waren alle, fürs Erste. Du reißt di zamm do hinten. So. Do is aa ene. So, dann macht er keine Faxen mehr. Er ist hier. Ich spüre es. Er spürt was. Keinerlei Kontakt, alles sauber. Fischer scheint nicht hier zu sein. Die do hinten spüren was. Keine besonderen Vorkommnisse. Zwo. Wo is denn der dritte? Keine Spur von Fischer. Ich will nicht, dass er in unserem Gebäude rumläuft. Konzentriert euch, er kann nicht weit sein. Na, wer sagt's denn? Geht doch. Genau, geht doch. Weg is er. Pass auf, do waren noch zwo. Alle bis auf einen. Gehört zur Technik. Ein Kerl namens Fryman. Nicht an seinem Platz? Nein, und keiner weiß, wo er steckt. Schon auf dem Klo nachgesehen? Diese Typen nehmen... Wow! Noch mehr? Nix. Eine Kamera, die uns verpetzt. Serverbüro. Geht's do eine? So, was hammer do? Do schau her. Hier drüben. Hey, sind Sie Fryman? Ja. Ja. Sie sind Fisher, ja? Anna hat mir gesagt, dass Sie kommen. Ich war ein großer Fan von Ihnen, als Sie hier gearbeitet haben. Ein sehr großer Fan. Ich bin gerührt. Und was haben Sie für mich? Ich hab das. Ein UHF-Sonar-Sichtgerät. Besser als das Zeug, das Sie den neuen Splinter Cells geben. Setzen Sie mal auf. Voilà. Damit können Sie im Dunkeln durch Wände und was weiß ich nicht alles sehen. Gar nicht übel. Hab es modifiziert. Es macht jetzt die Lasergitter des Sicherheitssystems sichtbar. Wenn sie einen Strahl passieren, zielt ein Turm auf die entsprechende Stelle. Hab ich so programmiert, sorry. Und noch was. Die richtig guten Jungs haben auch so ein Zeug. Wenn Sie die sehen können, können die Sie vermutlich auch sehen. Danke. Sie sollten jetzt lieber abhauen. Ich schaff das. Ich sag den Wachen einfach, dass ich auf dem Klo gelesen hab. Die bringen mich dann zurück in mein Büro. Seien Sie vorsichtig. Viel Glück. Fisher könnte im Serverraum sein. Alle Leute. So, viel Glück. Sofort. Das könne mer auf jeden Fall brauche. Und wir haben unser altes Spielzeug gekriegt. Die Büros sollen heute Abend leer sein. Das ist natürlich sehr geil. Noch einer. Wir müssen Fisher finden. Das Gebäude muss abgeriegelt werden. Vorsicht, Jungs. Ja, das war ein leichter Schwächeanfall. Zwei noch. Ziel noch immer nicht in Sicht. Beim Lincoln So, da ist der andere noch. haben wir Fisher verpasst, aber hier werden wir ihn finden. Tja, Kumpel, da hast dich getäuscht. Und wo müssen wir denn hin jetzt? Reeds Büro erreichen. Ja, wo geht's denn da raus? Halt, Moment, wir müssen da raus. Und zwar gehen wir mal da vorne um, wo wir hergekommen sind. Pass auf, wir können die Brille mit Z aktivieren. Das ist aber scheiße, oder? Mit Z. Da muss ich nämlich so weit umgreifen. Ach so, da sind schon welche. Verdammter Mist! Kein Kontakt, wiederhole, kein Kontakt. Das wirst du noch bereuen, Kerlchen. So, ich hab noch einen gehört. Keine Spur von Fisher. Sicher, dass er im Third Echelon ist? Sicher bin ich da. Muss ich beim alten Arbeitgeber aufräumen. Hey Jungs, habt ihr irgendwas gehört? Klang, als käme da jemand. Bereich gesichert. Riskant. Hier, kein Grund zur Sorge. Verstehe. Danke. Kein Fisher. Hallo. Und weg ist er. So, wie geht's denn um? Kann man mal das Ding aktivieren, oder? Oh. Oh. Also nützlich ist das Ding auf jeden Fall. Wo waren denn die? Da vorne verstecken sie sich. Da is er. Treibt denn der da? Und wo is der zweite? Gleich gegenüber. Ja, Moment, was haben wir denn alles? Blendschock. Wie gefällt denn einer das da? Verdammt! Oh, Mist! Person gesichtet! Achtung, Schüsse! Alle Einheiten vorrücken! Brauche Verstärkung! Verstärkung ist auf dem Weg! Habe möglicherweise Kontakt. Der braucht keine Verstärkung mehr. Wir schnappen. Los, Bewegung! Noch einer. Kein Sichtkontakt. Nicht angreifen. Fischer ist immer noch gefährlich. Was ist da hinter mir? Na, oder? Vergiss es, du kannst dich nicht verstecken. Kann ich schon. Hier rührt sich nichts. So, erst einmal alle beseitigt. Und wir laufen jetzt. Pass auf, da oben. Und es geht obi, oder wie? Oder affi? Laufen wir mal affi. Ach so, das ist die Sofort. Gut. Brille benutzen. Warum? Oh. Ja, gibt's denn da eine Schwachstelle? Schon, gell? Ja, pass auf, wir müssen da weiter. So, also springen können wir ja nicht. Oder? Ja, da oben umsteigen können wir. Dann sind wir schon mal da. Können wir da unten durch? Schon, oder? Ja. Ach so, da ist eine Scheibe. Kein Wunder. Da oben? Pass auf, da war noch einer. Gut. Jetzt sind wir da. Können wir da um? Nicht. Das heißt, wir müssen irgendwie noch da durch. So, das Ding da. Gut, da tun wir durchsprinten. Irgendwie. Im richtigen Moment. Jetzt zum Beispiel. Und da rum haben wir nix mehr. Nicht. Oder? Nix hier. Dann marschieren wir mal weiter. Cool. Reeds Büro.